Warum die ÖVP schwarz-blau verhindern muss, um glaubwürdig zu bleiben, jetzt im So-Wochen-Kommentar. So, dein Wochen-Kommentar für Salzburg. Heute mit Simeon Koch. Die Landtagswahl ist geschlagen und das politische Beben aus Niederösterreich setzt sich in Salzburg fort. Die nächste ÖVP-Hochburg strauchelt, die FPÖ feiert einen neuerlichen Triumph, die SPÖ-Querelen um den Bundesvorsitz ziehen ihre Kreise. Und einmal mehr liebäugelt die Volkspartei plötzlich mit Schwarz-Blau, obwohl man sich den Freiheitlichen vor der Wahl noch vehement verschlossen hatte. Dabei wollen die wenigsten hier eine ultrarechte Regierung, sondern einfach nur ein politisches Zentrum, das hält, was es verspricht. Wie der deutsche Rapper Peter Fox einst sang, diese Stadt ist eben doch gar nicht so hart, wie du denkst. Der Titel des Songs lautet übrigens Schwarz-zu-Blau. Dass diese Landtagswahl aufrütteln würde, war klar. Wie stark man an den zusehends morschen ehemaligen Großparteien aber noch rütteln kann, bis sie vollends auseinanderbrechen, muss sich noch zeigen. Die FPÖ ist fleißig dabei, diese hausgemachten Sollbruchstellen für sich zu nutzen. Denn die Wählerinnen und Wähler sind müde. Krisenmüde, Skandalmüde und auch Demokratiemüde. So langsam müssen die gemäßigten Parteien verstehen, dass es nicht mehr um konservativ, sozialdemokratisch, liberal oder freiheitlich geht. Hier geht es um nichts weniger als die Demokratie selbst. Es bleibt kaum noch etwas übrig, als einen letzten Appell an die bröckelnde Volkspartei zu richten. Trotz allem hat euch ein frustriertes Salzburg noch einmal die Verantwortung übertragen, als stärkste Kraft die Geschicke des Landes zu lenken. Nutzt also diese vielleicht letzte Chance und haltet wenigstens einmal euer Wort. Denn wer die FPÖ in der Regierung sehen will, der hat sie auch gewählt. Wer für die ÖVP votierte, hat seine Hoffnung in die Worte des Landeshauptmanns gesetzt. Und diese Worte haben sich bis kurz vor der Wahl entschlossen gegen Schwarz-Blau in Salzburg gerichtet. Wochenlang machte Haslauer klar, nicht mit den Freiheitlichen koalieren zu wollen. 26 FPÖ-Prozent später ist der Kampfgeist aber verflogen. Hat man nichts aus Niederösterreich gelernt? Laut einer Nachwahlbefragung wollte dort nur jeder zehnte Volksparteiwähler einen Pakt mit der FPÖ. Jede andere Landtagspartei wäre der ÖVP-Anhängerschaft lieber gewesen. Was für eine Überraschung. Liegt der Volkspartei wirklich etwas an Salzburg und den Menschen, die hier leben, dann schützt sie das Land vor der destruktiven Politik des rechten Randes. Denn genau das war für viele einer der letzten Gründe, überhaupt noch ÖVP zu wählen. Entscheidet man sich jetzt für die Macht um jeden Preis und dient sich der FPÖ an, verzockt man damit auch die letzte Glaubwürdigkeit. Schwarz zu Blau hört sich eben nur bei Peter Fox gut an. Schwarz zu Blau hört sich eben nur bei Peter Fox gut an. Schwarz zu Blau hört sich eben nur bei Peter Fox gut an. Schwarz zu Blau hört sich eben nur bei in den Glaubwürdigkeit. Vielen Dank.